Was da gerade in Großbritannien passiert, das nennen viele blankes Chaos, blanker Wahnsinn und völlig unvorhersehbar. Seit dem Juni 2016, seit dem 23. Juni 2016, an welchem Tag ja Großbritannien sich gegen die EU entschieden hat, seitdem ist das Ringen rund um den Austrittsvertrag ja wirklich riesig. Etwas mehr als 2 Jahre hat Theresa May, Großbritannien und eben die EU verhandelt und geschaut, wie sie nun diesen Austrittsvertrag so geregelt wie möglich hinbekommen. So ein Austrittsabkommen, das gab es ja jetzt bereits, doch das britische Parlament hat es abgelehnt. Und eigentlich sollte Großbritannien ja bereits am 30. März nicht mehr in der EU sein, also vom 29. auf den 30. März. Doch aktuell sieht alles danach aus, oder vieles zumindest danach aus, dass es keinen Deal gibt, einen sogenannten No-Deal, dass man einen ungeregelten Ausstieg aus der EU vollziehen muss. Und deswegen schauen wir uns heute mal an, welche Folgen es hätte, wenn es einen No-Deal-Brexit gibt, wenn es keine Regeln gibt und Großbritannien einfach so aus der EU ausscheidet. Einen wunderschönen guten Tag, liebe MyInteresting Crew. Ich hoffe, es geht euch wie immer natürlich gut soweit. Und huiuiui, also dieser Brexit, der ist im Prinzip wie so eine Wundertüte. Man weiß irgendwie nicht so wirklich, was man bekommt. Und ich glaube, selbst die Politiker in Großbritannien wissen nicht so wirklich, was sie damit jetzt noch anfangen sollen und was als nächstes großartig passieren wird. Und auch die deutsche Wirtschaft, auch für die ist der Brexit eine ziemliche Wundertüte, denn die deutsche Wirtschaft sieht teilweise sogar schwarz. Für Deutschland ist Großbritannien extrem wichtig, beispielsweise weil es auch der wichtigste Handelspartner für Deutschland ist. Und darüber hinaus ist Großbritannien auch die zweitgrößte Volkswirtschaft in der EU. Übrigens, wenn man das mal vergleicht, ist die Volkswirtschaft von Großbritannien so groß wie die 19 kleinsten EU-Länder zusammen. Und zwischen Großbritannien und Deutschland fließen jährlich Waren und Güter im Wert von ungefähr 175 Milliarden Euro. Und an ca. 2000 Firmen im Vereinigten Königreich sind deutsche Firmen beteiligt. Und darüber hinaus hängen auch noch Hunderttausende Arbeitsplätze am Handel zwischen Großbritannien und Deutschland. Also die Tragweite des Brexit ist verdammt hoch. Beispielsweise gibt es deutsche Unternehmen wie zum Beispiel Bayer, die jetzt in Großbritannien schon Lagerstätten einrichten, wo sie Notvorräte bunkern, wenn man so will, also Medikamente und andere Dinge, weil sie befürchten, dass sie nach einem harten Brexit bzw. einem No-Deal-Brexit nichts mehr nach Großbritannien verschicken können und dann auch nichts mehr in Großbritannien verkaufen können, beziehungsweise dass das noch schwieriger wird. Deswegen packen sie jetzt erstmal alles auf die Insel, was sie so haben. Aber vor allem die deutsche Automobilindustrie wäre von einem solchen No-Deal-Brexit besonders betroffen. Man schätzt, dass ungefähr 18.000 Arbeitsplätze in Gefahr wären. Darüber hinaus schätzen auch Ökonomen ein, dass das Wirtschaftswachstum durch einen solchen harten Brexit in Deutschland sinken könnte, um ca. 0,5%. Das klingt jetzt nicht nach besonders viel, aber wenn man das mal am gesamten Wirtschaftsvolumen von Deutschland misst, ist das eine verdammt große Menge. Allerdings muss man auch dazu sagen, dass es einige Politiker und Ökonomen gibt, die sagen, dass genau diese Szenarien übertrieben sind und dass es gar nicht so schlimm wird. Ja, es wird nicht einfach, aber es wird nicht so schlimm. Gerade wenn man auf eine längerfristige Sicht blickt, sagen sie, dass es durchaus positiv werden könnte, sogar für Großbritannien am Ende. Aber wer Flugreisen beispielsweise plant Ende März, Anfang April nach Großbritannien, der sollte sich auf gewaltige Probleme einstellen. Denn wenn Großbritannien erst einmal einfach so aus der EU austritt ohne Plan, dann sind sogenannte Verkehrsrechte und Flugsicherheitsbescheinigungen nicht mehr da, dann sind die ungültig und genau die braucht man beispielsweise, um von einem Land zum anderen zu fliegen. Nicht die Einzelperson, aber Fluglinien, genau die brauchen das, weil ohne diese Bescheinigung kann kein Flugzeug beispielsweise von der EU in ein anderes EU-Land bzw. von der EU in ein Nicht-EU-Land fliegen. Aber man muss auch dazu sagen, dass die EU schon eine Sonderregelung gefunden hat oder finden will. Denn sie wollen sozusagen ein Sonderrecht für 12 Monate ausstellen, das es erlaubt, dass britische Airlines in die EU einreisen bzw. in die EU fliegen können und dass es da erstmal keine Probleme gibt für ein Jahr. Allerdings nur, wenn genau das gleiche Recht die britische Regierung auch europäischen oder EU-Fliegern auch gewährt, die nach Großbritannien fliegen. Nur dann ist das alles erst einmal kein Problem. Wenn es aber zu einem solchen harten Brexit kommen sollte, dann braucht man natürlich eine gewisse Art von Genehmigung, um überhaupt nach Großbritannien einreisen zu können. Und als EU-Bürger in ein anderes EU-Land zu gehen, ist natürlich kein Problem. Ganz ohne Grenzkontrollen, ganz easy. Aber mit Großbritannien würde das in diesem Fall
nicht mehr so einfach sein. Zumindest wenn die britische Regierung sich nicht querstellen sollte. Denn auch in diesem Fall gibt es wieder eine Sonderregelung der EU, die besagt, dass Briten, zumindest wenn es zu einem solchen harten Brexit kommen sollte, zumindest für 90 Tage lang in die EU reisen können, ohne Visum oder irgendwas desgleichen. Allerdings gilt dieser Sonderfall nur dann, wenn eben auch die britische Regierung das gleiche Recht auch allen EU-Bürgern gewährt, die beispielsweise nach Großbritannien kommen wollen. Und praktischerweise gehört zu diesem Kompromiss, zu dieser Sonderregelung dann auch der Führerschein. Heißt, wenn Briten in die EU kommen wollen oder wenn dann EU-Bürger nach Großbritannien wollen für 90 Tage, dann sollte zumindest auch der Führerschein auch in dem jeweiligen anderen Land gelten. Eine kleine, aber ziemlich feine Errungenschaft, die es seit einiger Zeit in der EU gibt, die würde dann mit einem solchen harten Ausstieg eben auch wegfallen. Nämlich das kostenlose Surfen in einem anderen EU-Land, beispielsweise mit dem eigenen Smartphone. Denn seit einiger Zeit geht das ja ganz problemlos. Aber für alle EU-Bürger, die dann nach Großbritannien wollen und natürlich auch für alle Briten, die in die EU wollen, würde das natürlich wegfallen. Und auch die automatische Krankenversicherung würde für alle EU-Bürger in Großbritannien und andersrum natürlich wegfallen. Denn wenn man jetzt beispielsweise als EU-Bürger in einem anderen EU-Land krank wird und beispielsweise ins Krankenhaus geht, dann zeigt man dort einfach seinen Personalausweis vor und schon ist das Ganze kein Problem, denn als EU-Bürger hat man das Recht auf eine Krankenversicherung in einem anderen EU-Land. Bedeutet also, wer in Zukunft in die UK reisen will, der sollte sich zumindest mal erkundigen, wie es denn mit einer Auslandsversicherung aussieht. Und auch für alle Fischliebhaber habe ich ziemlich schlechte Nachrichten. Denn im Prinzip sind alle Heringe zum Beispiel, die auf deutschen Tellern landen, aus Großbritannien. Und auch EU-Fischer, die sind in Großbritannien in deren Gewässern unterwegs, um dort beispielsweise Makrelen zu fischen. Und aktuell gibt es ja keinen Plan, beziehungsweise sollte es zu keinem Plan kommen, dann gibt es keine Regeln dafür. Und das könnte bedeuten, dass EU-Fischer dort nicht mehr fischen dürften und dass generell Zölle erhoben werden und dass der Fisch beispielsweise durch diese ganzen Umstände auch in Deutschland teurer werden dürfte. Aber trotz dieser ganzen negativen Aspekte gibt es einen Aspekt, von dem Deutschland sogar profitieren kann. Ganz konkret nämlich Frankfurt am Main. Denn bisher war es ja so, dass der große Finanzsektor Europas sich vor allem in London angesiedelt hat. Berichten zufolge bereiten sich Banken und Finanzdienstleister bereits schon seit einiger Zeit auf das Worst-Case-Szenario eines No-Deal-Brexit vor. Und diese Banken und Finanzdienstleister, die jetzt noch hauptsächlich in London sitzen, die wollen natürlich auch Geschäfte in der EU machen. Nur das Problem ist, wenn die in London sitzen und nicht mehr zur EU gehören, dann könnte das alles ziemlich schwierig werden. Die beste Lösung natürlich: einfach in die EU, einfach nach Frankfurt am Main ziehen, was ja sowieso schon das Epizentrum der Banken des Bankensystems generell ist. Beispielsweise gibt es dort ja schon die Europäische Zentralbank und die Stadt Frankfurt geht davon aus, dass durch diesen Zuwachs von Banken und Finanzdienstleistern ungefähr 5.000 neue Jobs entstehen könnten. Manche sprechen sogar von 10.000 neuen Jobs. Für Frankfurt selbst bedeutet das allerdings auch, gerade für die, die dort vielleicht wohnen oder auch mal wohnen wollen, dass Frankfurt durchaus teurer werden könnte, dass die Immobilienpreise immer weiter steigen könnten. Gut, viele von uns sind jetzt wahrscheinlich keine Banker oder Finanzdienstleister oder wollen auch erst gar nicht in Frankfurt leben, aber richtig ärgerlich, wenn wir über Finanzen sprechen, wird es auch dann, wenn wir beispielsweise in der UK sind und am Geldautomaten bemerken, dass das Abheben von Geld wesentlich teurer wird. Denn überlegt mal, wie teuer das beispielsweise ist, wenn ihr zum Beispiel in die USA fliegt oder in ein anderes EU-Land. Da wird Geld abheben richtig teuer. Also wenn es am Ende des Tages doch nicht zu einem solchen harten Brexit kommt, wenn man doch einen Deal, einen Vertrag für den Ausstieg noch hinbekommt, dann wird man auf jeden Fall noch ein wenig Zeit haben, 2 bis 3 Jahre, um alles irgendwie zu klären und auszusondieren. Doch aktuell muss man eben auch von einem solchen Ausnahmefall ausgehen und man kann nicht einfach so denken, naja, das wird schon alles geregelt ablaufen. So sieht es momentan nicht aus. Übrigens, wenn ihr erfahren wollt, wie die Verhandlungen weitergehen könnten und welche Optionen es da gibt, dann schaut auch gerne mal bei Mr. Wissen to Go vorbei. Ich habe das da oben im Video verlinkt. Er erklärt nämlich, wie sozusagen die Verhandlungen jetzt weitergehen und welche Optionen es da gibt. Und außerdem will ich jetzt von euch wissen, findet ihr den Brexit eigentlich gut? Ja oder nein? Sagt es mir gerne unten in den Kommentaren. Lasst uns darüber respektvoll diskutieren. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann auf jeden Fall, euer Marvin und bis dann.